Verlangst du nicht nach einem Besenstiele? Ich wünschte mir den allerderbsten Bock. Auf diesem Weg sind wir noch weit vom Ziele. Solange ich mich noch frisch auf meinen Beinen fühle, genügt mir dieser Knotenstock. Was hilft's, dass man den Weg verkürzt? Im Labyrinth der Täler hinzuschleichen, dann diesen Felsen zu ersteigen, von dem der Quell sich ewig sprudelnd stürzt. Das ist die Lust, die solche Pfade würzt. Der Frühling webt schon in den Birken, selbst die Fichte fühlt ihn schon. Sollte er nicht darauf unsere Glieder wirken? Fürwahr, ich spüre nichts davon. Mir ist es winterlich im Leibe. Ich wünsche Schnee und Frost auf meiner Bahn. Wie traurig steigt die unvollkommene Scheibe des roten Monds mit später Glut heran und leuchtet schlecht, dass man bei jedem Schritte vor einem Baum, vor einem Felsen rennt. Erlaub, dass ich ein Irrlicht bitte. Da sehe ich eins, das eben lustig brennt. Heda, mein Freund, darf ich dich zu uns fordern? Was willst du so vergebens lodern? Sei doch so gut und leucht uns da hinauf. Aus Ehrfurcht, hoff ich, soll es mir gelingen, mein leichtes Naturell zu zwingen. Nur zickzack geht gewöhnlich unser Lauf. Ei, ei, er denkt's den Menschen nachzuahmen? Geh ja nur grad ins Teufels Namen. Sonst blase ich ihm sein Flackerleben aus! Ich merke wohl, ihr seid der Herr vom Haus und will mich gern nach euch bequemen. Allein bedenkt, der Berg ist heute zaubertoll. Und wenn ein Irrlicht euch die Wege weisen soll, so müsst ihr es so genau nicht nehmen. In die Traum- und Zaubersphäre sind wir, scheint es, eingegangen. Führ uns gut und mach dir Ehre, dass wir vorwärts bald gelangen in den weiten, öden Räumen. Seh die Bäume hinter Bäumen, die sich schnell vorüberrücken und die Klippen, die sich bücken und die langen Felsennasen, wie sie schnarchen, wie sie blasen. Durch die Steine, durch den Rasen eilet Bach und Bächlein nieder. Höre ich Rauschen? Höre ich Lieder? Höre ich holde Liebesklage? Stimmen jener Himmelstage, was wir hoffen, was wir lieben. Und das Echo, wie die Sage alter Zeiten, hallet wieder. Huhu, schuhu, tönt es näher. Kauz und Kiebitz und der Herr, sind sie alle wach geblieben? Sind das Molche durchs Gesträuche, lange Beine, dicke Bäuche? Und die Wurzeln, wie die Schlangen, winden sich aus Fels und Sande, strecken wunderliche Bande, uns zu schrecken, uns zu fangen. Aus belebten, derben Masern strecken sie Polypenfasern nach dem Wanderer. Und die Mäuse, tausendfärbig, scharenweise, durch das Moos und durch die Heide. Und die Funkenwürmer fliegen mit gedrängten Schwärmezügen zum verwirrenden Geleite. Aber sag mir, ob wir stehen oder ob wir weitergehen. Alles scheint zu drehen, Fels und Bäume, die Gesichter schneiden und die irren Lichter, die sich mehren, die sich blähen. Fasse wacker meine Zipfel! Hier ist so ein Mittelgipfel, wo man mit Erstaunen sieht, wie im Berg der Mammon glüht. Wie seltsam glimmert durch die Gründe ein morgenrötlich trüber Schein. Und selbst bis in die tiefsten Schlünde des Abgrunds wittert er hinein. Da steigt ein Dampf, dort ziehen Schwaden. Hier leuchtet Glut aus Dunst und Flor, dann schleicht sie wie ein zarter Faden, dann bricht sie wie ein Quell hervor. Hier schlingt sie eine ganze Strecke mit 100 Adern sich ins Tal. Und hier, in der gedrängten Ecke, vereinzelt sie sich auf einmal. Da sprühen Funken in der Nähe wie ausgestreuter goldener Sand. Doch schau, in ihrer ganzen Höhe entzündet sich die Felsenwand. Erleuchtet nicht zu diesem Feste, Herr Mammon, prächtig den Palast. Ein Glück, dass du's gesehen hast. Ich spüre schon die ungestümen Gäste. Wie rast die Windsbraut durch die Luft? Mit welchen Schlägen trifft sie meinen Nacken? Du musst des Felsens alte Rippen packen, sonst stürzt sie dich hinab in dieser Schlünde Gruft. Ein Nebel verdichtet die Nacht. Höre! Wie es durch die Wälder kracht, aufgescheucht fliegen die Eulen. Höre, es splittern die Säulen ewig grüner Paläste.
Girren und Brechen der Äste, der Stämme, mächtiges Dröhnen der Wurzeln, Knarren und Gähnen. In fürchterlich verworrenem Falle übereinander krachen sie alle. Und durch die übertrümmerten Klüfte zischen und heulen die Lüfte. Hörst du Stimmen? In der Höhe? In der Ferne? In der Nähe? Ja, den ganzen Berg entlang strömt ein wütender Zaubergesang. Die Hexen zu den Brocken ziehen, die Stoppel ist gelb, die Saat ist grün. Doch sammeln sich der Große auf der Urian, sitzt oben auf zu ihm, der sie übersteigt und stoppt. Es fragt die Hexe, ihr schickt den Rock. Die alte Baubo kommt allein, sie reitet auf einen Mutterschein. So Ehre, dem dem Ehre gebührt. Frau Baubo vor und angeführt. Ein tüchtig Schwein und Mutter drauf, da folgt der ganze Hexenhaus. Welchen Weg kommst du her? Über den Heldenstein. Dann guck diese Eule ins Nest hinein. Ich mach ein paar Augen. Verfahre zur Hölle, wie reitest du so schnelle? Mich hat sie geschunden. Da, sieh nur die Wunden. Der Weg ist lang, was ist das für ein toller Drang? Die Gabe sticht, der Besen kratzt, das Kind erstickt. Die Mutter platzt. Wir schleichen wie die Schnecken im Haus. Die Weiber, alle sind voraus. Denn geht es zu des bösen Haus. Das Weib hat 1000 Schritt voraus. Thank you.